Oh, du Klamm. Das Wald ist nicht von mir. Könnte von jedem sein. Kriegt nicht einen rostigen Septim von mir. Nach drei gelehrten Bieren beginnt der Ort zu pieren. Und sagt dem Elf, Lefot, da niemand konnte sagen. Es war nicht zu erraten, dass einer musste erraten. Ich brauche nur einen guten Fahnen. Er ist hier nur eine Lefot.